Guten Morgen, meine Lieben. Was für ein wunderschöner Morgen heute. Ich bin so froh, dass ich mit dir hier sein darf. Und bin dankbar für dich und auch dankbar für mich, weil es nur einen von uns gibt. Und das Thema Sanftmut, die heutige Lektion sagt, dass der Schöpfung Sanftmut ist alles, was ich sehe. Selig sind die Sanftmütigen, denn ihnen gehört das Himmelreich. Hat für mich viel damit zu tun, dass ich immer mehr in meinem Erwachen erkenne, es gibt keinen anderen, es gibt nur mich. Ich treffe mich immer mit mir selber. Ich treffe immer diesen Teil, den ich für einen Moment abgespalten habe, wo ich für einen Moment geglaubt habe, es wäre jemand anderer. Und ich ihn jetzt aber hereinnehme durch die Sanftmut, indem ich wirklich mit sanften Augen auf meinen Bruder schaue, der mein Selbst ist. Mein Bruder ist mein Selbst. Es gibt nur ein einziges Selbst. Einen einzigen Sohn Gottes. Und in ihm erkenne ich mich selbst. Oder verliere ich mich selbst? Ich verliere mich immer dann, wenn ich glaube, ich würde einen Fremden treffen. Einen anderen. Eine andere Person, die von mir getrennt ist. Und mit der ich nichts zu tun habe. Und das Erinnern tritt wirklich ein, wenn ich anerkenne. Ich treffe mich nur mit mir selber. Dieser andere ist ein Teil von mir. Bin ich. Und wie ich ihn sehe, so sehe ich mich selbst. Was ich über ihn denke, das denke ich über mich selbst. Wie ich ihn behandle, so behandle ich mich selbst. Ist das nicht die goldene Regel? Wo gäbe es noch ein Problem, wenn ich das ständig erinnern würde? Hätte ich dann ein Problem mit der Sanftmut? Hätte ich dann ein Problem, barmherzig zu sein? Hätte ich dann ein Problem zu lieben? Hätte ich dann ein Problem, die Vollkommenheit in meinem Bruder zu sehen? Und ihn einfach so, vollkommen so anzunehmen, wie er ist. Als vollkommene Schöpfung. Als Schöpfung der Liebe. Als der Christusgeist in meinem Geist. Wie unglaublich war doch die Lehre von Jesus, wo er erkannt hat, der mit ihm gleichzeitig gekreuzigt wurde und ihm gesagt hat, noch heute wirst du mit mir im Himmel sein, weil er hat für einen Moment in Jesus den Christus erkannt. Und darauf hat er noch heute wirst du, er hat für einen Moment mit Sanftmut hingeschaut. Selig sind die Sanftmütigen, denn ihnen gehört das Himmelreich. Selig, die mit Sanftmut auf die Welt schauen, auf ihre Prascha und damit ihre eigene Sanftmut erfahren. Es geht immer nur um eine einzige Aktion im Geist, um das Anerkennen der Einheit.
Was du letztendlich lernen musst, was ich letztendlich eingeladen bin zu erinnern, es ist nichts draußen. Es gibt keine Welt da draußen. Es gibt keine von mir abgespaltenen Personen, Leute da draußen. Es bin alles ich. Es ist alles die Schöpfung. Und so werden wir heute eingeladen von Jesus, einfach mit Sanftmut dahin zu schauen. Was ist Sanftmut? Die Fehler gehen zu lassen. Die Erwartungen gehen zu lassen. Wenn ich denn wüsste, dass mein Bruder und ich eins sind, würde ich dann Erwartungen haben? Oder würde ich mich nur selber in einer Erwartung gefangen halten? Erwartungen zu haben, ist genau das Gegenteil von sanftmütig zu sein. Die Sanftmütigen haben keine Erwartungen. Die Sanftmütigen sind im Hier und Jetzt. Die Sanftmütigen wissen und erkennen, dass nichts fehlt. Dass nichts fehlt dem Bruder. Dass nichts fehlt in mir. Dass der Fehler nie passiert ist. Und dadurch sind sie im Himmelreich. Sanftmut. Was für eine tolle Erinnerung, was für eine tolle Lektion. Ich kann mich noch gut erinnern, und das ist ein Beispiel, das ich dir vielleicht mit dir teilen möchte. Ich bin einmal von München nach Mexico City geflogen. Und das war also ein Flug von Lufthansa, und da ist zuerst nach Hamburg, dann von Hamburg nach Frankfurt und von Frankfurt nach Mexico City. So wurde er mir angeboten. Und als ich dann nach Mexico City angekommen bin, bin ich am Gepäcksband gestanden und wollte meinen Koffer abholen. Und ich bin gestanden und gestanden, bin immer mehr so nervös geworden. Wo bleibt denn mein Koffer? Da sind all meine Klamotten drinnen, da ist sogar mein Computer drinnen. Und irgendwie ist Angst in mir aufgestiegen. Und Gott sei Dank habe ich diese Erinnerung einfach nicht vergessen. Und ich habe alle Angst, ich habe alles aufsteigen lassen. Ich war sanft zu mir. Ich habe alles zugelassen. Ich habe nichts weggedrängt. Und ich habe mich erinnert, Hubert, du hast eine Wahl jetzt. Dein Koffer ist nicht hier. Du kannst jetzt zu Delta von Lufthansa, zu der Kundenbetreuung da hingehen und kannst auf den Fehler hinweisen und kannst denen die Schuld geben, die Schuld projizieren. Und das ist immer der erste Gedanke, jemand muss doch schuldig sein. Die haben schlecht gearbeitet. Die haben meinen Koffer liegen lassen. Irgendwo. Wie kann das passieren? Lufthansa ist doch eine zuverlässige Fluggesellschaft. Wie ist das möglich? Und ich weiß noch genau, wie ich zu dem Schalter hingegangen bin. Da habe ich gesagt, nein, Hubert, geh nicht in den Fehler. Es geht jetzt hier um die Lösung. Und ich bin hingegangen, habe mit dem Mann gesprochen und habe gesagt, können Sie mir bitte helfen? Mein Koffer ist nicht angekommen. Da ist meine ganze Kleidung drinnen und mein Computer. Ich brauche wirklich Hilfe. Können Sie mir bitte helfen? Was können Sie bitte tun für mich? Anstatt, na, Sie haben das falsch gemacht. Das ist doch unglaublich, was Sie gemacht haben. Sie haben meinen Koffer nicht. Wie kann sowas passieren? Nein. Wir orientieren uns an der Lösung. Wir bitten um Hilfe. Die Sanftmütigen bitten um Hilfe. Sie greifen nicht an. Wir haben immer die Wahl zwischen Angriff und um Hilfe zu bitten. Und so habe ich mich einfach entschieden, um Hilfe zu bitten. Und der Mann war sehr freundlich und hat zu mir gesagt, ich schaue Ihnen mal nach. Und dann hat er gesehen, dass der Koffer in Hamburg liegen geblieben ist. War zu kurzer Umladezeit für Sie.
Und er hat gesagt, machen Sie sich aber keine Sorgen. Ich werde Ihnen jetzt einen Scheck geben. Mit diesem Scheck können Sie Kleidung kaufen, Sie können Pflegeprodukte kaufen, Zahnbürste, Zahnpasta, alles was Sie wollen. Machen Sie sich keine Sorgen. Und der Koffer wird dann in 2 Tagen nachgeliefert. Geben Sie mir bitte die Adresse, und ich habe die Adresse dann aufgeschrieben und habe dann den Scheck gehabt und habe dann wirklich erfahren, was Sanftmut heißt. Hätte ich nicht des Geistestraining des Kurses, hätte ich nicht immer diese Wahlmöglichkeit in meinem Geist, dann hätte ich dort ein Drama gemacht. Und so ist es immer die Entscheidung, die wir haben im Geist, die ich habe, zwischen einem Drama, zwischen den Fehler aufzubauschen, zwischen Schuld zu projizieren und zu versuchen, einen Schuldigen zu finden und einfach um Hilfe zu bitten, den Heiligen Geist, die Sanftmut einzuladen. Die haben mir dann Kleidung kaufen können, die haben mir dann die Sachen kaufen können, und 2 Tage später wurde mir der Koffer nachgeliefert. Ich habe genau gesehen, es ist ein Wunder passiert. Es funktioniert, wenn ich bereit bin. Wenn ich mich nicht mehr von der ersten Stimme, von dieser Stimme des Egos leiten lasse. Wenn ich wirklich zurücktrete und um Hilfe bitte. Die Sanftmütigen bitten um Hilfe. Die Sanftmütigen laden den Heiligen Geist ein. Die Sanftmütigen laden die Stimme der Wahrheit, der Liebe ein. Selig sind die Sanftmütigen, denn ihnen gehört das Himmelreich. Sie sind nicht im Groll, sie konzentrieren sich nicht auf den Fehler, sie korrigieren nicht den Bruder, sie projizieren keine Schuld, sondern sie verwenden jede Situation, um sich selber Sanftmut zu lehren, um den Heiligen Geist einzuladen. Und ich weiß, dass du viele solche Beispiele hast. Und das ist etwas ganz was Praktisches. Für mich ist der Kurs so praktisch. Es ist da, wo meine Füße sind, am Boden. Da ist die Wahrheit. Da habe ich die Entscheidung zwischen Schuld projizieren und um Hilfe zu bitten und die Sanftmut einzuladen. Selig sind die Sanftmütigen. Und ich danke dir so sehr für diese Entscheidung, für deine Bereitschaft, sanftmütig zu sein, um Hilfe zu bitten. Jesus ist sehr, sehr dankbar für dich und sehr dankbar für mich, dass wir eine andere Stimme hören, dass wir eine andere Wahl treffen und dass wir Sanftmut lehren und nicht Angriff. Die Angreifen, die sind bereits in der Hölle. Die Sanftmütigen sind bereits im Himmel. Danke, meine Lieben. Ich bedanke mich so sehr bei dir für deine Geduld, für deine Sanftmut und für deine Bereitschaft, immer eine Alternative zu wählen. Und wer heute Lust hat, den würde mich sehr freuen, wenn man um 19:15 Uhr begrüßen dürfte in dem Programm von Zoom. Du bist immer herzlich willkommen. Immer, genauso wie du bist, in der gemeinsamen Erinnerung, dass es nur einen von uns gibt. Ich wünsche dir einen wunderschönen Tag, einen ganz sanftmütigen, liebevollen Tag. Und wenn du willst und es so für dich entscheidest, sehen wir uns heute um 19:15 Uhr. Ich umarme dich und vielen, vielen Dank.